dem Video zeige ich euch, wie man I Follow Rivers von, in der Coverversion von Triggerfinger relativ einfach am Klavier spielt, in der Tonlage, die transponiert ist, um es auch gut singbar zu machen für Kinderstimmen, und in Umkehrung, die es leicht machen, ohne viel hin und her zu springen, und vielleicht hilft es ja beim Üben. Teile, die das Stück dominieren, Strophe und Refrain. Strophe wird folgendermaßen gespielt: F-Dur in dieser Umkehrung, dann D-Moll, so, A-Moll, Grundstellung und C-Dur zum Schluss. Das war's, das wird nur wiederholt. Dann wieder in, den, in die Strophe mit D-Moll und A-Moll. Can I follow? Und die ganze Zeit nur hin und her zwischen D-Moll und A-Moll. Und am Schluss im Übergang von D-Moll in den Refrain wieder über D-Moll zu C-Dur. Run, deep, run zu A-Moll. Und schon wieder zurück in den F, A, I follow D moll, I follow you, A moll, baby, C dur, I follow you, F dur, D moll, A moll, baby, C dur. Und ich würde das Stück dann enden auf You're my river running high. Zwischendurch hat man vielleicht gesehen, dass ich hier die 9 noch mit dazu nehme. Man kann das E in der Strophe oder an manchen Stellen nochmal als Füllung mit reinbauen. Das bringt so eine kleine Dissonanz, aber eine ganz nette. Ja. Und rhythmisch kann man das so variieren, wie es einem am besten passt und wie man es am besten kann.